Ja, dann guten Appetit. Salute wieder rüber, sagt Mama. Nicht so viel trinken, Schatz. Wunderbar, der Wein. Meine Damen und Herren, ich habe etwas Kleines gedichtet. Sonne und Mond eilen am Himmel dahin. Sie glühen, einander zu finden. Doch finden können sie sich nie. Wie zwei Götterberge das Maß der Erde überragen, so bleibt dann jeder in der Höhe, doch allein. Das war's. Warum kehrst du nicht heute Nacht zurück? Das ist nicht deine Welt. Erinnere dich an deine Berge, die hohen Klippen, die großen Winde und deine Sonne, tausendmal verdoppelt im ewig klaren Meer aus Eis und Schnee. Die kennen dich ja nicht. Die kennen nicht den Rand des Ufers, geschweige noch das Meer. Du hängst in Netzen, die immer mehr sich auf dich niederlegen. Brünhild, kehr zurück heute Nacht. Solange du noch fliegen kannst. Zwischen ihm und mir, da ist etwas. Ich hoffe. Nein, ich weiß es. Unsere Wege müssen oft verworren sein und grausam, damit die Götter sehen, dass wir trotzdem weitergehen. Es gibt hier keine klaren Wege mehr. Hier gilt dein Götterrecht nicht mehr. Ich gehe meinen Weg. Ich sehe ihn klar, weil es nicht anders kommen kann. Glaubst du an Fügung? An Liebe. Ich sah sie eben, als er mir entgegentrat. Er tanzte nur zufällig an dir vorbei. Du stehst kurz vor deiner Hochzeitsnacht. Er kommt zu mir zurück, er muss. Es ist das Seelenband. Er kommt, wenn überhaupt, im Tode. Sei still. Oder wenn du vor Schmerz auch nicht mehr leben kannst. Still. Oder ohne Seele nur noch willenlose Schritte machst. Still, sag ich. Weg, weg. Ich kenne dich nicht.